gerade Wirbelsäule. Schließen wir die Augen. Zunge rollen wir hoch, Zunge spitze, weiche Teil vom Gaumen ganz nach hinten. Oberhalb von der Zungenspitze, weiche Teil vom Gaumen, genau oberhalb dort oder zwischen den Augenbrauen, 10 cm tiefer mit des Kopf, wohnt unsere Atmung, unsere Seele. Wir grüßen ihn. Guten Abend und beten wir in Umführung. Kurz einatmen, ein wenig Atem geht hoch bis Fontanella, atmen und halten dort, spüren und ausatmen. Kurz einatmen, ein wenig Atem geht hoch bis Fontanella, atmen und halten dort, spüren und ausatmen. Die Kurzatem geht weiter. Und bitten wir gefaltete Hände unter der Atmung unserer Seele. Tomeva Mata Pita Tomeva, Tomeva Bandhu Sakha Tomeva, Tomeva Vidya Dharanam Tomeva, Tomeva Santimam Deva Deva. O Atmung und Seele, du bist meine Mutter, du bist mein Vater, du bist meine alle Vertraute, du bist meine Wissen, Existenz. Ich verneige mich vor deinem unsichtbaren Fuße. Tief einatmen, gemeinsam singen wir Om. Langsam bei der Arm zur Seite, ganze strecken, Brustgänge weiten, noch ein wenig weiter, das Schulterblatt kommt zusammen nach hinten und spüren dort. Und langsam kraulen wir unsere Katze da, denkt euch beide Seiten 2 Katzen und krault euch richtig mit dem Fingerspitze. Aber nicht so. Wenn es starker kaut, dann haut die Katze ab. Ganz liebevoll, ne? Ganz liebevoll. Ganz liebevoll. Kraulen. Ja, ich spüre eure Schultern, unseren Nackenbereich. Und kreisen wir unsere Handgelenke ganz liebevoll. Noch ganz strecken den Arm, die Augen schließen, immer weiter die kreisen und andere Richtung. Das ist gut für Arthrose im Handgelenkebereich und Schulterbereich. Das ist sehr gute Übung. Und locker lassen. Und schütteln unsere Hände. Wir schmeißen alle Sorgen und Probleme nach vorne. Raus dem Fenster. Richtig raus. Richtig nach vorne schmeißen. Und langsam zur Seite. Noch weiter zur Seite, Nachbarn geben. Das ist gut. Und locker lassen. Und einatmen langsam bei der Arme hoch. Das ist sehr gute Übung für die Erkältung oder von dem Winterbereich, also von der Lungenbereich.
Und entspannen. Brustkorb weiten. Die Handfläche zeigen nach oben und normal atmen. Spüren. Und nochmal ganz langsam beide Arme hoch und ausatmen. Und ganz entspannen. Normal atmen. Und dritte Runde. Nochmal einatmen hoch und ausatmen. Und ganz locker lassen. Entspannen. Und langsam tief einatmen, rechtes Arm hoch, ganzes Strecken, noch weit, unsere mittlere Fingerspitze, unser Ringfinger, unser Zeigefinger, unser Daumen, unsere rechte Handfläche, Handgelenke, Unterarm, Ellbogen, Oberarm, Schultern, noch weit innen. Und langsam unsere linkes Hände auf dem rechtes Oberschenkel oder Knie anfassen und beugen, so weit uns geht, ganz langsam nach links. Wir spüren unseren Atem, wir spüren unsere linke Seite, unsere Bauchspeicheldrüsen. Konzentrieren dort. Noch weiter, die Arme noch weiter strecken und noch weit dehnen. Und einatmen, langsam hoch und ausatmen, drehen, ganz nach rechts. Rechtes Hand ganz nach hinten bringen und drehen. Normal atmen. Noch ein wenig drehen. Und einatmen, langsam zurück und ausatmen. Normal atmen, spüren unsere rechte Seite. Fühlen wir dort. Unser rechtes Arm, Schultern, rechte Wirbelsäule. Normal atmen.
Und einatmen, liebevoll mit dem linken Arm hoch, kannst du strecken. Der Oberarm leichter den Ohrenlappe berührt. Und dehnt dich von den Fingerspitzen. Dehnt noch weit. Unsere Handfläche spüren dort. Unsere Handgelenke. Unsere Ellbogen. Linkes Schultern. Linke Seite der Wirbelsäule. Noch weit dehnen. Also die ganze linke Seite dehnen hoch. Und langsam rechtes Hand auf den linkes Oberschenkel und drehen wir ganz nach links. Das ist Drehsitz, das ist gut für die Wirbelsäule. Noch ein wenig weiter. Und langsam zurück. Beide Hände auf dem Oberschenkel legen. Normal atmen. Wir spüren unsere linke Seite. Linke Seite der Wirbelsäule. Unser Rücken. Und langsam beide Hände legt euch beide nach hinten. Und kommt langsam liebevoll nach vorwärts beugen. Aber ganz liebevoll. Nicht über die Schmerzgrenze weggehen. Bleibt dort ganz nach weiter. Die Stirn auf den Boden geht. Ich spüre meine Hüfte. Unsere Knie spüren. Unsere Fußgelenke spüren. Kommen wir noch weiter, noch tiefer. Noch weiter. Noch weiter. Einatmen, langsam hoch, ganze strecken. Ausatmen. Und beide Beine nach vorne strecken. Und locker lassen. Und langsam Füße und Zehen, Fersen bewegen. Das ist gut für die Knie. Für die Kniegelenke. Und locker lassen. Und langsam beide Beine kreisen. Einatmen und ausatmen. Das ist gut für die Hüfte. Gleichzeitig unser Bauch.
Ganz liebevoll einatmen, erste Runde. Ausatmen, zweite Runde. Unsere ganze Aufmerksamkeit in unsere Hüfte. Und locker lassen und entspannen. Normal atmen. Und dann andere Richtung, nach außen kreisen. Einatmen und ausatmen. Und locker lassen. Und ganz auf den Rücken liegen und entspannen. Beide Arme zur Seite. Handfläche zeigen nach oben. Und die Augen schließen und spüren, wahrnehmen unsere Schultern flach im Boden liegt und entspannt. Und tief einatmen, heben wir unser rechtes Bein hoch, fassen wir den Unterschenkel oder Knöchel und Ellbogen nach außen und rechtes Bein ganz strecken, linkes Bein nach vorne strecken und spüren die Kniekehle. Normal atmen. Jeder Ausatmen Millimeter und Millimeter Richtung stehenden Knie berühren. Beine gestreckt. Und langsam Wirbel zu Wirbel Kopf senken. Beine mitnehmen. Noch dehnen. Und langsam Beine senken. Und spüren unser rechtes Bein ganz locker und vollkommen entspannt. Unser rechtes Bein flach im Boden liegt und entspannt. Spüren. Wahrnehmen. Fühlen wir unser rechtes Bein, wie tief hineingesunken ist. Ohne Entspannung. Und langsam unsere linkes Bein hochheben und fassen wir unsere Unterschenkel und rechtes Bein nach vorne strecken und linkes noch weiter und versuchen ganz liebevoll mit Freude
mit Gelassenheit Millimeter um Millimeter zu dehnen. Und langsam Kopf senken, Beine mitnehmen, Ellbogen nach außen, nicht strecken, Kopf auf den Boden. Normal atmen, bleiben. Und langsam zurück. Und entspannen. Normal atmen, bleiben. Shavasana. Und langsam unsere rechtes Fuß auf dem linkes Knie aufstellen. Knie ganz nach links, Kopf nach rechts. Fassen wir mit dem linkes Händel rechtes Knie und drehen wir noch weit nach links. Kopf nach rechts. Noch weiter. Wir spüren unsere Wirbelsäule, unsere Hüfte. Schultern bleiben auf dem Boden. Normal atmen. Einatmen langsam zurück und ausatmen senken. Dann andere Seite, unser linkes Fuß auf dem rechtes Knie legen und Knie ganz nach rechts, Kopf nach links. Und fassen wir mit dem rechten Händel linkes Knie, drücken wir Richtung Boden. Und linkes Schultern bleibt auf dem Boden. Drücken wir ganz liebevoll. So weit. Kopf nach links. Normal atmen, bleiben. Einatmen, langsam zurück und ausatmen.
Und langsam beide Hände auf den Oberschenkel legen. Und tief einatmen, Oberkörper unten. Beine hochkommen. Das ist Naukasana, Bodhistellung. Und Ferse und Zehen stoßen. Oh. Ja. Und zweite Runde. Nochmal ganz langsam. Und langsam zurück. Entspannen. Und dritte Runde. Hochkommen, Oberkörper und Oberschenkel. Und Ferse und Zehen stoßen. Normal atmen. Und entspannen. Spüren unsere Atem. Unsere ganze Rücken, Schultern, flach im Boden liegt und entspannt. So langsam beide Füße ganz nahe Gesäß bringen und Dolasana, Sauglichtung. Das ist sehr gute Übung für unseren Rücken. Einatmen nach hinten, ausatmen nach vorne. Einatmen nach hinten gehen und zurück und ausatmen, ist in den Knie berühren. Einatmen nach hinten und zurück, ausatmen. Einatmen nach hinten, zurück, ausatmen. Einatmen nach hinten, zurück, ausatmen. Machen wir weiter. Und langsam beide Beine über den Kopf nach hinten. Die Halasana, das ist eine Flugstellung. Beide Arme nach vorne. Normal atmen. Ganze Strecke. Wenn das Bein auf den Boden kommt, macht nichts. Lass es so weit euch geht. Das dehnt euch bis unsere Kniekehle und kommt Zentimeter und Zentimeter auf den Boden. Und langsam beide Hände auf den Rücken legen und ganz langsam Chaturanga.
Schulterstand. Und kreisen wir unsere Füße. Dann andere Richtung. Und langsam beide Beine aufeinander streiten und Ferse und Zehen stoßen. Und langsam hoch und bleiben. Ganz genießen, konzentrieren unser Gesicht, unsere Nackenwirbelsäule und unser Gehirn. Und langsam beide Beine über den Kopf, nach hinten, Halasana nach vorn und kommt dann langsam Wirbel zu Wirbel zurück. Zum Schluss den Fuß. Normal atmen. Beide Arme zur Seite. Die Handgelenke zeigen nach oben. Ganz entspannen. Spüren. Und langsam einatmen, Kopf nach ganz nach links. Atmen halten. Ausatmen langsam nach rechts. Einatmen langsam, Kopf nach links. Atmen halten. Ausatmen langsam nach rechts. Einatmen. Atmen halten. Ausatmen langsam nach rechts. Einatmen. Ausatmen.
Und nächste Runde. Einatmen, mitkommen und ganz genießen. Spüren unseren Atem, unser Prana, unsere Existenz, unser Leben, unser Reichtum, alles. Und langsam ziehen wir unser rechtes Fußnagelgesäß, fassen wir an und schützen wir ganz auf dem Pferdesitz. Wenn es nicht Pferdesitz sitzen kann, beide Beine nach vorne strecken ist, braucht er nicht. Wenn es geht, sitzt er ganz auf dem Fersen. Normal atmen. Und langsam unsere rechtes Hand auf der linkes Oberschenkel legen und nochmal drehen. Unsere Wirbelsäule, das ist sehr wichtig. Noch weiter drehen und spüren. Und langsam zurück. Die andere Seite. Normal atmen. Und langsam zurück. So langsam Ardha Ustrasana, halbe Kameli-Stellung. Beide Knie ein bisschen auseinander. Wenn es nicht geht, lasse beide Hände auf dem Rücken. Wenn es geht, lasse ganz langsam bei der Arm. Fassen wir unsere beiden Ferse und nach Bauch nach vorne strecken, noch weiter. Sollten spüren. Unsere Arme, Ellbogen, Hände spüren. Kopf hängen lassen. Unsere Schilddrüse. Normal atmen, noch weiter bleiben. Langsam zurück und Fäuste machen. Beide Hände in Fäuste legen wir ganz auf den, beide Stirn auf den Fäusten legen und genießen. Normal atmen. Und zweite Runde. Langsam unsere rechtes Hände und rechtes Pferd anfassen, linkes Hände, linkes Pferd anfassen und noch weit. Normal atmen. Wir spüren den Oberschenkel, den Hüfte, unsere Knie.
Langsam zurück und ganz auf den Bauch legen und rechtes Ohren liegen und genießen. Beide Hände neben den Körper, die Handschläge zeigen nach oben. Und langsam legen wir unsere beide Arme nach vorne. Das ist sehr gut für unsere Leber. Die streckt noch weit beide Arme und versucht langsam stehen auf dem Boden und dehnt euch noch weit. Und langsam Oberkörper und Oberschenkel hochkommen. Naukasana, Bodenstellung. Die Arme hoch. Normal atmen. Ausatmen, langsam zurück. Ohren liegen, linkes Ohren liegen und entspannen. Normal atmen. Und nochmal, zweite Runde. Stehen auf den Boden legen, das ist sehr gut für die Leber. Stehen auf den Boden legen, konzentrieren unsere Leber und dehnen unsere beiden Arme noch ein bisschen weiter. Und langsam hochkommen. Normal atmen. Langsam zurück und rechtes Ohr liegen und genießen. Normal atmen. Und langsam stehen auf den Boden legen. Fassen wir unsere beiden Füße mit den beiden Händen. Und tief einatmen, langsam hochkommen. Noch weiter. Dehnen. Konzentrieren unseren Bauchnabel. Das Jata Agni. Das ist Feuer, Verdauungsfeuer. Noch ein wenig weiter. Und langsam zurück. Und entspannen.
Normal atmen. Nochmal die Stirn auf den Boden legen. Fassen wir unsere beiden Füße mit den beiden Händen und langsam hochkommen. Dehnen. Noch ein bisschen mehr als vorher. Konzentrieren unseren Bauchnabel. Dehnen wir unsere Arme, Schultern, Ellbogen, Hände. Ausatmen langsam zurück und entspannen. Nochmal ist ihn auf den Boden legen und fassen wir nochmal beide Füße mit den beiden Händen und kommen wir langsam hoch. Das stärkt unsere Verdauungsfeuer. Normal atmen. Ausatmen, langsam zurück und ganz entspannen. Spüren unsere Atem, wie der langsam und sanfter wird. Und langsam beide Hände neben den Brustkorb legen. Die Finger zeigen nach vorne. Und langsam halbe Cobra, Ellbogen ein bisschen anwinkeln lassen. Und spüren unseren Rücken. Und ganz strecken. Langsam auf Knien. Und lassen wir unsere Stirn auf dem Boden. Langsam Gesäß geht auf den Ferse sitzen. Dehnen unsere Arme. Ein bisschen Knie auseinander lassen, unsere Bauch mehr Platz hat. Langsam Zeckenspitze, Aufstellung und Bergestellung. Normal atmen.
Langsam tief einatmen, ausatmen, Knie, Brustkorb in den Stirn, einatmen, Cobra, ausatmen, Berg, einatmen, ausatmen, Knie, Brustkorb, Stirn, einatmen, Cobra, wie eine Welle machen wir, ausatmen, Berg, einatmen, ausatmen, Knie, Brustkorb, Stirn, einatmen, Cobra, ausatmen, Berg, einatmen, ausatmen, Knie, Brustkorb, Stirn, einatmen, Cobra und ausatmen, ganz auf den Fersen sitzen und entspannen, Stirn auf dem Boden. Normal atmen. Langsam Zehenspitze aufstellen, nochmal Bergstellung. Und langsam rechtes Fuß zwischen beide Hände. Linkes Knie auf den Boden legen. Und Fußrücken auf den Boden. Linkes Fußrücken. Und tief einatmen, beide Arme hoch. Nach zur Seite ein wenig. Brustkorb weiten. Und langsam hochkommen. Beide Arme und strecken. Normal atmen, bleiben. Einatmen, langsam zurück. Und ausatmen, nochmal Bergstellung. Und jetzt linkes Fuß zwischen beide Hände. Und rechtes Knie und Fußrücken auf dem Boden. Und beide Arme hoch zur Seite. Nach Brustkorb weiter nochmal. Nach hinten gehen. Beide Arme hoch. Langsam zurück. Nach vorne. Und rechtes Fuß zwischen beide Hände. Hasta Padasana, Hand zur Fußstellung. Und bleiben. Kopf hängen lassen. Die Waden spüren. Kniekehle spüren. Noch weiter. Einatmen, langsam hoch, ganz strecken. Ausatmen, nach hinten gehen. Einatmen, langsam zurück. Und ausatmen. Und beide Hände zur Seite. Arm nach und vorwärts beugen. Noch weiter hoch.
Und einatmen, langsam zurück. Und ausatmen. Und langsam bei der Arme hoch, ganze strecken und Zehen in die Spitze hochgehen. Noch weit. Nochmal atmen. Langsam zurück. Und so ganz liebevoll tief einatmen, bei der Arme hoch nach hinten, ausatmen, einatmen nach hinten, ausatmen, und ganz entspannen. Spüren die Warme unseres Körpers. Und langsam bei der Arm zur Seite. Und springen. Zur Seite. Drehen unsere Hüfte. Immer springen. Und ganz entspannen. Auf dem Rücken liegen. Oder sitzt euch ganz bequem hin und meditieren. Normal atmen. Spüren unseren Atem. Jeder Ausatmen mehr und mehr loslassen. Deckt euch zu, diese Wärme nicht weggeht. Und lasst eure Hände, die Oberschenkel oder auf dem, so genau die Mudras. Und bleibt jetzt, bis der Atem wieder langsam und sanfter wird. Schultern gerade, Gesicht locker lassen, äußere Blick festhalten zwischen Augenbrauen. Und wenn eure Atem sehr langsam geworden ist, und langsam atmet euch von der Steißbeinzentrum durch die Chakren bis zur Fontanella, halten wir Atem an, spüren dort die Schwingung und ausatmen Vorderseite Wirbelsäule durch den Chakren bis zum Steißbeinzentrum. Einatmen von dem Steißbeinzentrum, von der Hinterteil der Wirbelsäule durch den Chakren bis zur Fontanella. Atmen halten dort, spüren.
Und ausatmen, langsam vor der Seite von der Wirbelsäule bis zum Steißbeinzentrum. Machen wir 15 bis 16 Runden. Die eigene Rhythmus. Ich spüre die Energie, wie die aufsteigt durch den Wirbelkanal, von dem Hinterteil des Wirbelkanal bis zur Fontanella. Haltet Atem an. Ich spüre dort Schwingung. Und lasst ausatmen. Ich spüre die Energie, fließt durch den Chakren, durch den Wirbelkanal von der Seite bis zum Steißbeinzentrum. Immer die äußere Blick festhalten, zwischen Augenbrauen, macht der eigene Rhythmus. Wahrnehmen, Schultern locker lassen. Kopf noch ein wenig nach hinten. Der äußere Blick bleibt fest zwischen Augenbrauen und atmen. Von dem Steißbeinzentrum durch den Chakren bis zur Fontanella. Haltet Atem an, spüren dort Schwingung und ausatmen. Vorderseite Wirbelsäule durch den Chakren bis zum Steißbeinzentrum. Macht der eigene Rhythmus. Mit Freude. Versucht den Kehlkopf zu atmen. Und letzte Runde. Normal atmen. Äußere Blick festhalten. Zwischen Augenbrauen.
spüren dort. Die Schwingung. Oder hören wir Ton. Beobachten dort, was von Lichter kommt.
Und langsam kommen wir zurück zu unserem Bewusstsein, zwischen Augen und Raum. Dort spüren die Energie fließt unsere Stirn, Kopf, Nacken, Schultern, Arme, Hände, Finger, Rücken, Brustkorb, Bauch, Kreuz, Gesäß, Oberschenkel, Knie, Unterschenkel, Füße und Zehen. Langsam bewegen wir unsere Zehenspitze, unsere Fingerspitze. Und tief einatmen, bei der Arme hoch, ganz strecken. Ausatmen, langsam senken. Einatmen, ganz strecken. Unser Bewusstsein kommt langsam zurück, unser Körper. Ausatmen, langsam zurück. Einatmen. Ausatmen. Und langsam gefaltete Hände. Tief einatmen, gemeinsam singen wir Om. Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Deva Maheshwara, Guru Sakshat Brahma Brahma, Tasmai Shri Guru Bhyo Namah, Tamaya Mata Pita Tamaya Tamaya Bandhu Sakha. Verbeugen. Und aufsetzen. Gestern war der Brahmansa Yogananda Geburtstag gewesen. So, ich danke euch ganz herzlich. Ich freue mich, wenn